Willkommen zu „Zäme im Zentrum“ auf der Plattform J. Mein heutiger Gast, kann ich sagen, das ist alles und noch viel mehr. Es ist der Professor im Ruhestand, aber nicht unbedingt, der Daniel Buser, er ist Zahnimplantiologie-Professor, wenn ich es buchstabieren kann. Und eben, wenn ich sage vieles mehr, willkommen Daniel Dani Buser. Ja. Wir kommen darauf zurück, was du noch alles machst. Wir duzen einander, was dein Wunsch ist. Ich tue zwar ungern einen Professor einfach so duzen. Ja, besser gut. Aber gleich noch schnell, dir sagt man Dani. Dani, ja. Oh, einfach, du bist einfach auch der Dani, nicht der Daniel. Ich kenne niemanden, der Dani. Ja, Daniel finde ich sehr förmlich. Und Dani. Und auf Englisch bin ich der Danny. Das kommt von dort her, also akademisch locker. Ja, das ist ja. Ich meine, ich habe das immer so gehalten, mit meinen Mitarbeitern ist immer alles per Du, international sowieso. Und das ist mein Vorname. Dann ist immer mit zwei N, Y. Das ist so. Und das bist auch akademisch gewesen oder als Handballer, wenn wir das noch schnell vorne wegnehmen. Du bist ja aktiver Handballer gewesen beim BSV, in der Nationalmannschaft. Du bist auch immer als Dani Dani, ja, genau. Ja, im Gegensatz zum Daniel Eckmann, der mit ihm gespielt hast. Richtig. Ich hatte zwar noch einen Übernamen gehabt, ist kürzlich drauf gekommen. Das waren ja die Jugoslawen unglaublich gut gewesen. Die haben immer Itch geheissen. Und als ich beim BSV war, haben sie mir öfters Busic gesagt. Und ich bin kürzlich in Belgrad an einem Kongress und da habe ich das aufgebracht und da haben sie mir alle